Hallo und herzlich willkommen da zurück bei mir auf meinem Kanal. Ja, lange ist es seither, seit das letzte Video rausgekommen ist. Und lange ist es auch seither, seit ich das letzte Video in dieser Art gemacht habe. Und zwar müsste das irgendwann mal so im Frühling gewesen sein mit meinem Blumenvideo, wo Minecraft-mäßig war. Und sonst kennt ihr es ja. Meine sozusagen Neujahrsansprache, wo ich aber gar kein Fan bin von dem Wort. Jedenfalls habe ich gedacht, ich mache wieder mal etwas, um kurz vielen Dank zu sagen für eure Unterstützung und auch vielen Dank für das, dass ihr meine Videos schaut. Und ja, einfach ein kleines Weihnachtsvideo, so zum Rekapitulieren, was so das Jahr abgegangen ist. Momentan ist schon Dying Light im Grunde genommen am Laufen als laufende Serie. Dann ist Far Cry noch am Laufen als laufende Serie. Und Euro Truck Simulator und was haben wir dort noch alles? Ja, ihr wisst ja alles, die verschiedenen Spiele. Cities Skylines natürlich, ja, nicht zu vergessen, wo ich euch auch noch eine Folge schuldig bin. Jetzt wird es so sein, dass vom Dying Light werde ich die verpassten Folgen bis jetzt nicht aufgeladen von mir. Ich habe die gar nicht erst aufgenommen, weil ich habe Probleme mit dem Aufnahmeprogramm bei Dying Light. Darum weiss ich auch gar nicht wirklich, ob ich die Serie kann fortsetzen kann. Sonst, wie schon mal erwähnt, schaut doch das gerne beim Taverno oder beim Anulu, die sind beide am Aufnehmen. Und also was ganz sicher weiter wird gehen, ist Cities Skylines mit einer kleinen Überraschung dort noch. Ich wollte euch nicht spoilern da. Dann Euro Truck Simulator wie gehabt, einfach so als Laberrunde. Wieso auch nicht, oder? Wenn ich wieder mal etwas zu sagen habe. Oder so. Jetzt habe ich gerade gesehen, es ist letztens ein Update rausgekommen, gerade diese Woche. Vielleicht gibt das noch irgendetwas. Und ja, weiß halt auch nicht. Es gibt noch so ein paar andere Sachen, wo ich dran bin. Darf ich schon sagen, auf meinem Kanal ist so schon seit längerem auf meiner Liste, und zwar ist das Factorio. Ist schon auch in letzter Zeit recht updated worden und mit einem der letzten Updates wird es ein Let's Play geben. Da dazu muss ich vielleicht gerade mal sagen, das ist bereits schon aufgenommen, ein großer Teil davon. Das heißt, ich werde nicht können auf Kommentare eingehen. Und was ist noch? Dann, also vom Cities Skylines sind eben auch noch ein paar offene Folgen schon aufgenommen. Also dort auch. Ich weiß jetzt nicht, wie viele Folgen das genau sind, aber es sind ein paar, wo ich nicht wird können auf Kommentare eingehen. Und sonst, ja, ihr kennt mich, ich bin sehr spontan, also wenn ihr irgendwie mal Anregungen habt bei irgendeinem Video oder so, selbst bei denen, die schon aufgenommen sind, schreibt es mir doch einfach in die Kommentare und dann kann ich sie je nachdem dann bei den neuen Folgen, die dann kommen, mit einfließen lassen. Ja, sonst, ich hoffe, ihr habt ein gutes Jahr gehabt. Meins war eigentlich nicht ganz schlecht gewesen. Ich konnte nicht ganz alles können machen, was ich wollte. Aber doch ein sehr grosser Teil und das ja, macht mich nicht gerade glücklich, aber zufrieden. Ja, das ist eigentlich so das, was ich wollte loswerden. Vielleicht, wenn wir gerade hier dabei sind und ich schon allen am Danken bin, möchte ich doch auch noch gern im Taverno, im Anulu und im Spanky danken. Für das Dying Light und im Taverno für seine Streams, wo er ja ab und zu am Machen ist. Finde ich recht cool, coole Leute im Allgemeinen. Ich denke, in der Schweiz haben wir eine relativ gute Community, was das Let's Playen angeht. Und ja, das finde ich cool. Ja, das ist einfach so schnell das Video mit dem Baum im Hintergrund. Wie ihr gesehen, habe ich mal wieder ein kleines Bäumchen gemacht. Das ist auch eine blöde Perspektive gerade von da. Aber wir werden ihn sicher noch in einer anderen Perspektive sehen, da bin ich mir ganz sicher. Okay, in dem Fall wünsche ich euch wunderschöne Weihnachten oder respektive den Rest von der Weihnachten noch. Heute ist ja der 25. Und falls wir uns noch mal hören, einen guten Rutsch ins neue Jahr 2016. Ich weiss, ich habe ein bisschen beschissen. Ich habe ja mal angekündigt, dass das Jahr überhaupt kein Video mehr wird kommen. Tja, da haben wir's. Ich halte nicht immer Wort, aber das ist absolut in Ordnung so. Das ist auch ein Standardspruch, den solltet ihr auch mittlerweile kennen. Das ist immer so, wenn etwas nicht ganz so wie geplant läuft, aber am Schluss doch gut rauskommt. Ja, also, wir sehen uns. Hoffentlich, wäre schön. Habt einen schönen und Merry Christmas und a Happy New Year. Schöne Weihnachten und ein gutes Neues. Ciao zusammen.